Blechlawine Nach Zerstreuung Zwängt euch in die bereits längst bekannte Fremde Und bejammert die Vielzahl der Gleichgesinnten Denn nicht Windes Schnelle trägt euch in fort Sondern eine Schleiche der Blechlawine Die sich schmauchend über die Terrassen wälzt Die Eile versprechen und nur Langsamkeit gewähren Und um deren Drangsal ihr durchaus wisst Mit klagenden Gesichtern harrt ihr in euren Karren Reibt euch ermattet und müde die Schläfen Entnervt schimpfend auf die euch Umgebenden Und werdet doch allseitig selber beschimpft Denn ihr seid Teil dieses Wohlstandwahns Der sich ungeachteter Zeche durch die Landschaft frisst Nur um überfüllte Ziele zu erreichen Ihr sucht die Lustbarkeit in der Ferne Und findet doch nur, was ihr schon habt